Sige. So, damit ist der Maschinenblock stillgelegt. Aber jetzt gehn mer erst einmal noch zu den Markttore. Komm schon, Angsthase! Und zwar Level Nummer 10. Machen wir jetzt auf. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. Jawohl. Und da gibt's zu finden. Aha. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Das Buch der Schatten. Aha, da gibt's einen Shadowman-Comic. Und die Schwestern des Blutes. So, das ist also von die Entwickler. In der N64-Version gibt's da was anderes zu finden. Jetzt gehen wir nämlich nochmal in die Spielzimmer. Komm schon, Angsthase! Denn unser sind viele. So, machen schnell nochmal eine Pause. So, Ruhe ist. So, wir wollten ja noch was holen in die Spielzimmer. Und zwar müssen wir da rein. Ich hab's. Ich hab's. Akkumulator haben wir vier. Aber fünf gibt's. Ich glaub, den fünften hab ich noch nicht gefunden. Aber das ist egal. Den brauchen wir nicht. Da noch einen. So, und jetzt kriegen wir einen Violator oder Violator oder keine Ahnung, wie das Ding heißt. Und dann noch Munition dazu. Ja. So, das is das Ding da. Können wir gleich mal ausprobieren. Wo haben wir Opfer? Ich hab's. Genau, das is der Violator. Den brauchen wir dann beim Endkampf. So, und jetzt gehen wir zum Maschinenblock. Komm schon, Angsthase! Denn unser sind viele. So, und da geht's jetzt da durch. Das waren die ganzen Bolzen, die wir abgestellt haben. Mikey! Luke! Hier ist es zum Fürchten, Mikey. Echt schlimm. Wenn die mich kriegen, dann bringen sie mich um. Luke, beweg dich nicht. Bleib, wo du bist. Ich komme und hol dich. Mein Gott, Luke. Nein! Ich hab's. Ich hab's. Und da dürfen wir uns auf ein heißes Gefecht gefasst machen. So. Aber das machen wir alles in der nächsten Aufnahmesession. Jetzt tun wir nochmal speichern. Und dann geht's da das nächste Mal weiter zum finalen Kampf.